Hallo, ich bin Bob und ich will euch helfen, die Zahlen zu lernen. Lasst uns alles zählen, was auf meinem Waggon ist. Ein Lieferwagen. 1. Hallo 1. Hallo, Bob. 2 Uhren. 1, 2. Hallo 2. Hallo, Bob. 3 Kannen. 1, 2, 3. Hallo 3. Ist alles klar, Bob? 4 Sonnen. 1, 2, 3, 4. Hey 4. Ich hoffe, es geht dir gut. 5 Schirme. 1, 2, 3, 4, 5. Hallo 5. Hallo, Bob. 6 Orangen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hallo 6. Wie geht's dir, Bob? 7 Äpfel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hallo 7. Schön, dich zu sehen, Bob. 8 Hüte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hallo 8. Hallo, Bob. 9 Lutscher. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hallo 9. Hallo, Bob. 10 Bälle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hallo 10. Schön, dich zu sehen, Bob. Lasst uns die Zahlen nochmal aufsagen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hallo, ich bin Bob und ich will euch helfen, die Zahlen zu lernen. Lasst uns alles zählen, was auf meinem Waggon ist. Ein Lieferwagen. 1. Hallo 1. Hallo, Bob. 2 Uhren. 1, 2. Hallo 8 Hüte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hallo 8. Hallo, Bob. 9 Lutscher. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hallo 9. Hallo, Bob. 2. Hallo, Bob. 3 Kannen. 1, 2, 3. Hallo 3. Ist alles klar, Bob? 4 Sonnen. 1, 2, 3, 4. Hey 4. Ich hoffe, es geht dir gut. 5 Schirme. 1, 2, 3, 4, 5. In Bälle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hallo 10. Schön, dich zu sehen, Bob. Lasst uns die Zahlen nochmal aufsagen. 1, 2, hallo 5. Hallo, Bob. 6 Orangen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hallo 6. Wie geht's dir, Bob? 7 Äpfel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hallo 7. Schön, dich zu sehen, Bob.